Siehst du dieses kleine Tierchen, das da im Mund des Clownfish sitzt? Es ist eine Simothoa exigua und gehört zu den parasitischen Asseln. Es ist der einzige Parasit, der im Wirt eine komplette Organfunktion übernimmt, nämlich die Zunge. Simothoa kriegt über die Kiemen in den Mund des Fisches, sagt dort an der Zunge das Blut, bis diese abfällt, heftet sich dann an den Stummel an und übernimmt ihre Funktion.